Es gibt doch nichts Süßeres als ein Welpen mit einem herzförmigen Fleck auf dem Fell, oder? Wir haben sogar noch ein Hundebaby gefunden mit gleicher Fellzeichnung. Tatsächlich sind die beiden Welpen aus Japan Brüder und tragen glücklicherweise beide diesen niedlichen Herzstempel. Der ältere heißt Hardkun, wurde 2007 in Odate, Nordjapan geboren und steckt, wie ihr seht, voller Energie. Zwei Jahre später, 2009, brachte Hardkuns Mutter den zweiten Wurf Welpen auf die Welt und zur Überraschung aller Beteiligten hatte eines der Hundebabys ebenfalls den süßen herzförmigen Fleck. Er trägt nun den Namen Lovekun. Ist der nicht süß? Die Besitzerin bekam tausende Anfragen, jeder würde die Hunde gerne adoptieren. Doch das kommt nicht in Frage, schließlich bringen sie ihr Glück.